Willkommen zurück. Das ist jetzt Teil 10 der Unboxing-Reihe des Display Time Sparrow Remastered. Und ja, angefangen, reingehangen. Ein Booster-Pack nach dem anderen öffnen. So, erstmal wieder Token. Da ziehe ich dann die Karten ab. So, 1, 2, 3, 4. Okay, der Token kann weg. Stand ist genug da. So. Okay, geiler Name. Aber ja. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass die Kamera sich immer wieder bei mir verstellt. Wir wundern, was ich jetzt mache. Aber Mist, nicht schon wieder. Kurz Pause. So, jetzt kann es weitergehen. Gab gerade einen kleinen Fehler im Stativ. So, nächste Karte. So. Jetzt sieht man auch wieder die Bestie. Oh, das ist mal originell. Den habe ich heute schon mal gezogen. Natürlich kann man das Video noch nicht sehen. Wie schon gesagt, mein YouTube-Account muss erst frisch eingestellt werden. Darum nur diese 15 Minuten Videos. Gut. Jo, das nenne ich mal ein bisschen Special Holo. Man kann es jetzt ein bisschen schlecht erkennen, aber ich tue es mal bewegen. Hm. Seht ihr das? Nur der Rand tut leuchten. Nicht das Bild an sich, nur der Rand diesmal. Jo. Jo. Diesmal haben wir 2 solcher Karten. Das ist nice. Das ist nice. Also nicht voll, aber ihr wisst, was ich meine. Also zu dieser gewissen Art. Weil wenn man nach dem Aussehen geht, also jetzt nicht voll abhängig,
sondern an sich, ja, ich weiß auch nicht, wie ich es sagen soll. Hat irgendwas Gewisses an sich. So, zweites Pack. Erster Token wieder. Und jetzt wieder weg. Ein Land. So. So kann man sie vollständig sehen. Und wir haben wieder ein Silver. Warum nicht? Wir sind ja nur gefühlt jede Folge bis jetzt mal 1 bis 3 bis 5 Silver dabei gewesen. Jo, den habe ich vermisst. Ich weiß nicht, in welcher Folge den ich jetzt aufgenommen habe. Vielleicht war es auch in der allerersten, die ich leider nie auch laden kann. Aber ja, der ist nicht schlecht. Ja, die Aura ist auch nicht schlecht. Jo, das ist wieder eine VL, fällt mir gerade auf. Ja, ich hatte sie wieder seitlich. Ja, sieht man schon. Ich stelle es nur mal kurz hin, damit man nochmal lesen kann. So, und jetzt kommen wir wieder zum dritten Booster. Also wie schon gesagt, 15 Karten sind pro Booster Pack drin. Und minus den Token sind es nur 14 Karten, die ich damit nur vorstelle. Wenn ihr es ja genauer anschauen wollt, Video anhalten, müsst halt nur die Grafik einstellen. Das ist bei jedem anderen anders. Der Greifer.
2, 3, 4. So. Und ein kleines Stück hinter. So. Jetzt kann man sie sehen. Schon wieder ein Silber. Nee, nee, nee. Also, die erste Karte fällt komplett runter. Mann, Mann. Bloß gut, dass sie keinen Schaden bekommen hat. Das noch ein leichter Sturz war. Schon wieder ein Silber. Der zweite ist in diesem Pack. Also im dritten natürlich. Nicht an sich in dieser Folge. So, das war wieder die letzte Karte in der 10. Folge jetzt. Die nächsten, letzten 1, 2, 3 folgen so bald. Und ja, bis gleich.